Jetzt war ich da herummert. Hab ich en Speicher gehabt? War das besser oder schlechter? Scheiße, war ich da schon? Die dumme Sau. Ich Depp. Weil auf der Wammer. Wobei, war nicht weit. Ja. Du bist ja nausgerannt im Aufschub. Sie einen Dieb anheuern sollen. Wir sind Diebe. Der ist donnerkalt. Kann ich ihn behalten? Wir stehlen den Würfel. Und trotzdem kann keiner von uns ein Komm, Rotlinger, öfter speichern. Wobei, scheiß drauf. Die depperte Kisten. So, da waren sie wieder. Diese Pappenheimer. Die können wir gerne haben. Ja, pass auf, da war eine fiese Falle. Da hab ich irgendwas wegrasiert. Aha, das war's. Pepe schaut aus, bin hingefallen. Eine Zwergenspinne. Wo schiebert da? Irgendwas Wertvolles drin? Scheinbar nicht schön. Das Lexikon, ist das noch weiter, oder wie? Gott, da hinten schön. Ich tiger überall rum, gell, und komm grad aber nicht hinter. Hallihallo. Aufpassen! Sorry, daneben gegangen. Alles? Bin ich drauf? Ja, da gehen wir ein bisschen Kette, gell? Damit ich durchkomme. Habt ihr nicht gesagt, dass diese Dinge schlafen? Ihr habt gesagt, dass sie schlafen. Ich sagte, sie würden warten. Scheinbar haben ein paar von ihnen auf jemanden gewartet, der versucht, das Lexikon zu nehmen. Oh Gott, das sind die Großen. Wo sucht dann? Kimm da. Hat jemand zerdeppert? Jawohl. Da fliegt das Klump. Gleich runter, kimm gleich. Ja, bitte, das Klump haben wir zerdroschen. Wobei, ohne Mug noch. Nein, krieg ich nur. Geht nur da. Der Centurio. Das Liegen, bevor er raufsteht. Der drinnen, aha. Ein toter Abenteurer. Ich kann das nicht. Wir sollten nicht hier sein. Es tut mir leid. Der war drinnen. Aha, weil is er nicht immer. Meine Bezahlung ist gleich null, wenn wir hier drinnen draufgehen. Beruhigt euch, Braia. Wir kommen dem Lexikon näher. Ich kann es rufen hören. Wir gehen ohne Drennen weiter. Das Kesselhaus. Wir sind nahe dran. Könnt ihr So, die drei von der Tankstelle. Klar. Also schnappen wir uns das Ding und verziehen uns, richtig? Sobald wir das Lexikon haben, müssen wir es zu seinem Podium bringen. Ich weiß, was im Anschluss zu tun ist. Bald wird das Wissen des Lexikons mir gehören. Unser. Bald wird das Wissen des Lexikons unser sein. Natürlich. Was sagt er, is noch weit? Ja gut, is weit. Also, jeder. Hey, wo der Centurio bin. Wir sind fast da. Ich kann das Lexikon hören. Kommt, schnell. Irgendetwas stimmt hier nicht. Freunde, da stimmt wenig. Wartet. Entdeckt. Wer? Oh, was ist das, ey? Ne fiese Falle. Vorsicht, der Resippe die Haxen. Oh. Hey, geh weg. Die Wurzel. Die hat net erbrödelt. Einen Butter oder noch dabei? Kann ich die behalten? Butter und Dominik. Was ist jetzt weg? Oh Gott. Gute Frau. Halt di fest. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Könnte hässlich werden. Da liegt der dritte. Aha. Der Centurio. Der Depp des Hauses. Wie komm ich ab hier? Geh du mit. Hey, gib dir Deckung. Warte mal. Scheiße. Hat mich überbraten. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Vorbei, sie lenken ab. Die haut zu. Der Centurio Meister, haben wir gleich. Alter, entmeistert. Ein Key. Scheiße. Wer hat den Key? Lexikonhalter. Das hab ich dabei gehabt. Nicht dein Ernst? Das war das Ding, oder wie? Na, pass auf, und da komm ich wieder raus. Toll. Da scheinbar der ganze Zauber. Ja gut, Männer, war nicht mehr. In Rifton. Da ist eine Mumie. Madesi. Warte mal, da ist er. Der Alchemist. Hat die auf. Ich mach mich aus dem Staub. Ich bin recht beschäftigt, aber wenn ihr irgendwelche Tränke oder Zutaten braucht, dann sagt einfach Bescheid. Seid ihr hier, um Unterricht zu nehmen, so wie Ingun? Oder wollt ihr etwas kaufen? Von wegen. Ich weiß gar nicht, wie ich überhaupt irgendwas zustande bekomme, so oft wie ich hier gestört werde. Meine Frau Hafjorg, tja, sie ist wohl ein notwendiges Übel. Kein bisschen Talent, was die Alchemie angeht, aber sie sorgt dafür, dass ich nicht hungern muss. Dann wäre da noch Ingun Schwarzdorn, Ein kluges Kind und ein würdiger Lehrling, wenn sie nicht gerade meine seltenen Zutaten verschwendet. Die Luftfeuchtigkeit ist besser für die Zutaten. Schließlich bekommt man nicht jeden Tag frische Nirnwurz oder das Fett gemahlter Trolle geliefert. Das Wasserholen ist auch viel einfacher, wenn der Kanal direkt vor der Tür liegt. Außerdem ziehe ich die Stille vor. Dieser Laden ist nicht zum Stöbern da. Kommt rein, kauft euch, was ihr braucht, und verschwindet wieder. Genau mein Ding. Ah, dann seid ihr also ein Alchemist. Ein Alchemist eher weniger. Ich verschebe grad e bissel Krempel. Wobei, hau's weg. Unsichtbarkeit braucht aa keiner. Na gut, weg das. Ja, ja, Wiedersehen. Ich mein, die Tränke, die findst du immer wieder, gell? Ich habe nach euch gesucht. Der Kurier. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Ich habe einen Brief und einen Haufen Gold. Irgendwas von wegen eurer Erbschaft. Ach, und mein Beileid. Das war's dann wohl. Ich muss los. Ihr habt Fragen? Schwimmt in tiefem Wasser. Vielleicht net bloß, gell, sonst schwimmt er im Blut. Was hat er gesagt? Deine Erbschaft? Haben wir was geerbt? Die Frag is grad, was war das? Alter, der Krempel da. Meine brauch ich nimmer, oder? Das war nix. Der Feuerbart. Aha, seht das? Da sollt ma öfter durchschauen. Über die Traumreise. Die waren Delfine. Eisbären. Eine Anfrage. Eine Schlammkrabbe, weg damit. Wobei, brauch ich noch. Schönwetterfische, brauch ich aa net. Die blöden Notizen. Braucht die noch einer? In der Regel net, oder? Außer dass ich mich nimmer auskenn. Wir wissen Bescheid. Ja. Testament. Die Kunst des Angelns, kannst du vergessen. Wir fischen nicht. Geh jetzt mit um. Einen Schnutfisch. Der beschwört. Honigheim. Jetzt das Lagerhaus. Lagerhaus von Rifton. Ich hätt ja schwören können, ich hätt den Key dabei, oder? Oder hat mer den nicht gegeben? Scheiße. Bei der Jol. Ja, der Gulum-Ei. Der war in Einsamkeit. Das Lagerhaus von Rifton. Ja, es gibt einen Trankmischer hier in der Stadt.